Das Zeichen Skorpion wird vom Mars regiert und prägt leidenschaftliche, stürmische, empfindende Naturen, die über einen starken Willen verfügen und keine Mühe scheuen, um ein vorgenommenes Ziel zu erreichen. Was die Liebe anbelangt, so nimmt diese im Leben der Skorpionmenschen bedeutenden Raum ein. Fast immer liegt der stärkste Akzent auf der körperlichen Liebe, während die seelischen und geistigen Kontakte erst in zweiter Linie bewertet oder überhaupt vernachlässigt werden. Wenn ein Skorpionmensch verliebt ist, äußert sich das weder als romantische Schwärmerei noch als scheue Anbietung. Das Vorgehen entspricht vielmehr der Skorpionaktivität, die geliebte Person wird offen umworben. Skorpiongeborene sind bei ihrem Verben direkt und lassen keinen Zweifel darüber aufkommen, dass sie aufs Ganze gehen. Den Skorpionmenschen kann sehr leicht zustoßen, dass sie sexuelles Verlange mit Liebe verwechseln. Sie sind triebhaft und leidenschaftlich und Leidenschaft trübt bekanntlich den klaren Blick. Außerdem ist eine Selbsttäuschung umso leichter möglich, als bei Skorpionen auch die echte Liebe so sehr mit Sexualität verflochten ist, dass das Fehlen der übrigen Komponenten bei einer ausschließlich auf körperliche Befriedigung abzielende Bindung den Skorpions sehr selbst am wenigsten auffällt. Er hält sich ehrlich für verliebt, auch wenn er lediglich die körperliche Vereinigung anstrebt. Skorpiongeborene sind überdurchschnittlich eifersüchtig. Der bloße Gedanke an einen Rivalen kann sie in Raserei versetzen. Manchmal führt so ein Verdacht zu wilden Szenen. Manchmal erfasst Skorpione, die sich hintergangen und betrogen wehen, aber auch eine kalte Wut. Skorpiongeborene lieben leidenschaftlich und besitzergreifend. Sie dulden sozusagen keine anderen Götter neben sich. Untreue des Partners können sie nicht verzeihen. Die Liebe ist und bleibt Dreh- und Angelpunkt in diesem Leben. Die Skorpione lieben mit solcher Leidenschaft, dass ihr ganzes zentrales Lebensgefüge darauf aufgebaut oder dadurch zerstört wird. Der Mars ist der Herrscher ihres Zeichens. Das im Tierkreis gegenüberliegende Zeichen des Stiers wird von Venus regiert. Oppositionszeichen üben eine starke Wirkung auf das eigene Sternbild aus. Mars und Venus sind also gemeinsam herrscherbar für alle Skorpiongeborene. Männer wie Frauen. Das erklärt auch die starke Sinnenhaftigkeit, die man diesem Zeichen zuschreibt. Alles ist schön und gut, wenn der Skorpion frühzeitig eine große Liebe erfährt. Denn mit seichten Dendeleien gibt er sich nicht ab, kann er nicht nach seiner Wesenskultur. Wenn weiter aus dieser Liebe eine gute Ehe wird, Kindersegen sich einstellen, ein schönes Heim, geordnete Verhältnisse, Herz und Seele erfreuen. Skorpione wollen und suchen das Große, das Einmalige, die volle Hingabe. Und sie fordern das Gleiche vom Partner.